Guten Morgen allerseits. I'm really blessed to be with you. Ich bin total gesegnet, hier mit euch zu sein. What is a really big day, not just for you as a church, but for our whole church family. Dieser Tag ist nicht nur groß für euch als Gemeinde, sondern auch für die gesamte Gemeindenfamilie, die wir sind als Netzwerk. So I'm here on behalf of the Relational Mission German Apostolic Team. Ich bin hier quasi für das Relational Mission apostolische Team für Deutschland. This is a team that we have gathered of German language men and women from across our churches in Germany. Und das ist ein Team von Frauen und Männern, die wir so gesammelt haben aus verschiedenen Gemeinden aus ganz Deutschland. Their mandate is to care for our German language churches. Und das Mandat, was wir als diese apostolische Gruppe haben, ist für die Gemeinden in Deutschland zu dienen, ihnen zu helfen. And to help train and raise up leaders. Und ihnen zu helfen, Leiter hervorzubringen und zu trainieren. To keep the fire of the Spirit burning among us. Und dafür zu sorgen, dass das Feuer des Heiligen Geistes in uns weiter brennt. To work together to strengthen one another, but also to multiply churches. So dass wir zusammenarbeiten, um uns gegenseitig zu stärken, intern, aber auch um uns zu multiplizieren und weitere Gemeinden zu gründen. And also to take care of the poor among us. Und dass wir auch für die Armen sorgen. Which is a strong apostolic mandate. Was auch ein apostolischer Auftrag ist. So Akim is also a part of this team. Ich bin auch Teil von diesem Team. For the minute, I'm leading the team. Also derzeit leite ich das Team. But the intention is to raise up German language leaders who can take responsibility for this. Also momentan leite ich das, aber das Ziel von dieser Gruppe ist, dass wir auch deutschsprachige Leiter hervorbringen, die dann diesen Auftrag weiterführen können. So we can hand over responsibility to them. Dass wir Verantwortung an sie weitergeben können. And they can take care of the German language mission. Sodass dieses Team dann für die deutschsprachige Mission da sein kann und sie unterstützen kann. So I'm honored to be here representing the team at this time. Und ich bin sehr geehrt, dieses Team heute hier zu repräsentieren. I thank you for your grace in receiving me, even though I can't speak your language. Danke für die Gnade, dass ihr mich hier heute empfangt, obwohl ich eure Sprache gar nicht spreche. But our wholehearted intention is to raise up German language men and women of ministry to take responsibility for this as we go forward. Aber so das ganze Herz von diesem Dienst ist, dass wir deutschsprachige Leiter auch ausbilden und hervorbringen, die diese Verantwortung weitertragen können und diesen Dienst weitergeben können. And we will be friends and co-laborers from neighbouring nations together. Und wir sind dann Freunde und auch Zusammenarbeiter, Mitarbeiter, Kollegen, die wir zusammen in dieser Mission vorangehen. So this is a very significant day. Also dies hier ist ein sehr wichtiger Tag. We've seen this church growing over the years. Wir haben gesehen, wie auch diese Gemeinde gewachsen ist über die Jahre. A healthy local church. Eine gesunde lokale Gemeinde. Producing mature disciples. Die reife Jünger hervorbringt. Servant-hearted, mission-minded. Die ein dienendes Herz hat und auch orientiert ist, die Mission voranzubringen. God-zealous. Zealous for God. What is that word? Enthusiasm. Sehr enthusiastisch für Gott sein. Focused on Jesus. Auf Jesus fokussiert sein. Shaped by the word of God. Aber auch geformt von dem Wort Gottes. Soaked by the Spirit of God. Vollgesaugt vom Geist Gottes. These are the disciples that we're raising up. Das sind die Jünger, die wir hervorbringen wollen. And from among that, you would expect some to emerge who would be leaders. Und wir erwarten, dass aus diesem Dienst dann Leiter hervorgehen. And we need to produce many leaders. Wir müssen sehr viele Leiter hervorgehen sehen. Not just caring for the church as it is now. Die nicht nur da quasi für die Gemeinde dienen, wie sie jetzt gerade ist. But caring for the church as it grows. Aber auch dafür da sind, die Gemeinden zu begleiten, während sie wachsen. You want to grow, don't you? Ihr wollt wachsen, wollt ihr nicht? Yeah. Yes. We want to be fruitful. Wir wollen Frucht hervorbringen. And to multiply. Wir wollen auch, dass Multiplikation
vorkommen. Hallelujah. We want many more people in Brunsbüttel and the whole of Dithmarschen to see what God is doing. Wir wollen viel mehr Menschen in Brunsbüttel und Dithmarschen, die sehen, was Gott hier tut. Ja. I come from a church in England. Ich komme von einer Gemeinde in England. And I led the church for a number of years. Ich habe die Gemeinde dort für einige Jahre geleitet. And then I handed the leadership over to a younger man. Ich habe dann die Leiterschaft von dieser Gemeinde an einen jungen Mann weitergegeben. And so that I would be free to travel and serve churches in the wider area. So dass ich dann mehr Raum habe zu reisen und Gemeinden auch in ganz Europa zu dienen. And since that time, the church has grown 2, 3, 4 times. Yeah. Und seitdem ich dort weg bin, ist die Gemeinde hat sie sich verdoppelt bzw. vervierfacht. And now I come and I feel like a stranger in my own church. Und jetzt komme ich in die Gemeinde und es fühlt sich so an, als wenn ich irgendwie so ein Fremder bin in der Gemeinde. And I think, God, this was my family. Now I don't recognize my own family. Yeah. Das war doch meine Familie. Auf einmal hat sich das so verändert und ich kann meine eigene Familie nicht mehr. I don't feel comfortable here. You know? Und ich fühle mich jetzt irgendwie auf einmal gar nicht mehr so wohl hier. And I remember God saying to me one day, Maurice, what is your problem? Und dann musste ich mich aber daran erinnern, wo Gott auf einmal so zu mir gesagt hat, Maurice, was ist denn eigentlich dein Problem? Well, you want the gospel to come to your town. Du wolltest doch, dass das Evangelium in deine Stadt kommt. You want many people to be saved. Du wolltest doch, dass viele Menschen gerettet werden. It's too good to keep to ourselves. Das ist doch viel zu gut, dass wir das Evangelium nur für uns behalten. We want to share it with the whole town. Wir wollen, dass das Evangelium mit der ganzen Stadt geteilt wird. We want the whole town to be saved. Wir wollen, dass die ganze Stadt gerettet wird. And now these people are coming to your church. Und jetzt kommen die Leute in deine Gemeinde. And you're saying, oh. Und jetzt sagst du, oh, you're spoiling my fun. Yeah. Oh, du verdirbst mir den Spaß. Yeah, Maurice, what is your problem? Maurice, was ist dein Problem? Oh, it can be uncomfortable when things grow and things change. Und tatsächlich, es kann manchmal unbequem sein, wenn Dinge wachsen oder wenn sie sich verändern. But we don't. It's too good to keep it to ourselves. Aber es ist einfach zu gut, dass wir das Evangelium einfach nur für uns behalten. We want everybody to hear this good news. Wir wollen, dass jeder diese gute Nachricht, diese gute Botschaft hört. And we have to make room at the table for more people. Das bedeutet, wir müssen auch an unserem Tisch einfach Raum machen, dass mehr Menschen dort Platz finden. You know, when you have more guests coming, you have to put more tables out, more chairs out. Ja, wenn mehr Gäste kommen, dann müssen wir mehr Tische und mehr Stühle hinstellen. I believe you're going to grow. Ja, ich glaube, ihr werdet wachsen. And sometimes you'll be uncomfortable. Und manchmal wird es unbequem sein. And sometimes you'll think, oh, it's not like the way I like it. You know? Und dann manchmal, es ist aber nicht so, wie ich das gerne hätte. But we have to remember why we're here. Aber lasst uns erinnern, warum sind wir hier? We are a society that exists for the benefit of the non-members. Yeah. Wir sind eine Gemeinschaft von Menschen, die dafür da sind, damit die noch nicht Teil der Gemeinschaft sind, einen Benefit haben oder einen Vorteil haben. That's why we're here. Das ist, warum wir hier sind. Yeah. Now we're the safe ones. Wir sind schon gerettet. We're just passing through. Wir geben einfach weiter. We don't belong here. Wir gehören hier nicht her. We're of a new nation. Wir sind Teil einer neuen Nation. We're in this world, but we're not of this world. Wir sind in der Welt, aber nicht von der Welt. Brunsbüttel is very, am I allowed to say lucky? Very fortunate to have you. Brunsbüttel ist sehr gesegnet, sehr glücklich, dass sie diese Stadt uns hier haben. You're only here for a while. Wir sind nur für eine Zeit hier, We're just passing through. die vorbeigeht. And we're bringing with us the good news of Jesus. Und in dieser Zeit bringen wir die gute Nachricht von Jesus. And then we'll be with him forever. Und dann sind wir mit ihm für immer zusammen. And we don't want other people to miss out. Und hey, wir wollen nicht, dass andere Menschen das verpassen. So we learn to live with some things that we feel not comfortable about. Also wir lernen einfach auch mit Dingen umzugehen, über die wir uns nicht wohlfühlen. Because we're here for the benefit of those who don't yet know Jesus. Weil wir sind dafür da, damit diejenigen, die Jesus noch nicht kennen, damit die diesen Vorteil erfahren, der es bedeutet, mit Jesus zusammen zu sein. We are safe. Wir sind gerettet. They are not safe. Aber da draußen, die Menschen sind noch nicht gerettet. And we need to do everything we can to show them how to be rescued. Und wir müssen alles tun, was wir können, um ihnen zu zeigen, wie auch sie gerettet werden können. Anyway, that was nothing about what I wanted to preach. Wie auch immer, das hat nichts mit dem zu tun, was ich eigentlich
predigen wollte. So here we are. We've had a strong pioneering team caring for the church over recent years. So, jetzt sind wir hier. Wir hatten ein starkes Pionierteam, was für die Gemeinden über die Jahre gedient hat. Achim and Jens. Achim und Jens. And Rolf. Und Rolf. He's sadly not here, but we're so grateful to Rolf for the way that he has served and helped us in this season. Ja, also Rolf kann heute leider nicht hier sein, aber wir wollen nochmal ausdrücken, wie dankbar wir für seinen Dienst sind hier in dieser Gemeinde. And he made it clear that he thought it was time for him to lay it down, which is a very mature decision. Und er hat es von sich aus gesagt, zu sagen, hey, für mich ist jetzt eine Zeit gekommen, wo ich diese Verantwortung ablegen möchte. Und Maurice sagt, es ist eine sehr reife Entscheidung, dass er das für sich so entschlossen hat. Over the past 12 or 24 months, we've been gathering with some other people, preparing to see if God is calling them to eldership as well. Und ja, wir haben uns einfach über die letzten 12 Monate einfach mit Leuten getroffen, zu schauen, ja, wie Ältestenschaft vielleicht für sie auch in Frage kommt. And we see at this time that God is calling Thomas to join this team. Und wir haben einfach gesehen auch, dass Gott Thomas dazu berufen hat, in diesem Team mit. And so today we are commissioning a fresh team for the future of this church. Und deshalb wollen wir diesen Tag ganz besonders dafür nutzen, um dieses frische Team ja, für diese Zukunft der Gemeinde einzusetzen. And you might say, well, Maurice, we already see these people as leaders for a long time. Vielleicht sagst du, Maurice, wir sehen doch, dass diese Leute eigentlich schon Leiter sind die ganze Zeit. Well, that's very good. Und ja, das ist auch gut. And now we are formally commissioning what we all recognize. Das heißt, heute ist eigentlich ein Tag, wo wir das nochmal formell in der geistlichen Welt so bestätigen für das, was wir eigentlich sowieso schon sehen. And it doesn't stop there. Und es hält da nicht auf. We need to raise up more leaders. Wir müssen mehr Leiter hervorbringen. So be ready for more change. Also seid bereit, noch mehr Veränderungen zu erfahren. So when the Bible speaks of elders, so wie die Bibel über Älteste spricht, for the people who would have been the first hearers, this would be a familiar word for them. Für die Menschen, die das erste Mal hören, für die wäre das bekannt. So in the days the Bible was written, elders were esteemed men in the community. Zu der Zeit, als die Ältesten, als es aufgeschrieben wurde in der Bibel, da waren Älteste schon klar in der Gemeinde. They were experienced and wise. Die waren erfahren und weise. Respected by all. Von allen respektiert. They usually had very big beards. Die hatten normalerweise große Bärte. And they governed their families, and they care for people with fatherly grace and gentle wisdom and strength. Und sie haben auf ihre Familien Acht gegeben und sie haben auch sich um Menschen gekümmert mit liebevoller Hingabe und Gnade. Not domineering. Nicht einfach nur zu dominieren, not pushing people down, nicht Menschen runterzudrücken, but serving the people, aber Menschen zu dienen and lifting them up. Und sie hochzuheben. That's the heart of a leader for God's people. Das ist das Herz eines Leiters, so wie wir es sehen aus der Bibel für die Menschen Gottes. The Bible says we don't use authority like the world does. Die Bibel sagt, wir nutzen Autorität nicht so, wie es in der Welt passiert. You don't lord it over people. Du stülpst es nicht einfach über Menschen rüber. Jesus said, I came not to be served, but to serve. Jesus hat gesagt, ich bin gekommen, nicht, dass mir gedient wird, sondern damit ich diene. I read this the other day. It really caught my heart. Und ich hatte das an einem Tag gelesen und es hat wirklich so mein Herz berührt. Do you ever think about what you would do if you knew you had one day left to live? Habt ihr jemals darüber nachgedacht, was ihr tun würdet, wenn ihr auf einmal nur noch einen Tag zu leben hättet? You've got one day left. Stell dir vor, du hast nur noch einen Tag übrig. You know tomorrow your life will end. Und du weißt, morgen wird dein Leben enden. What would you do if you had one day left? Was würdest du tun, wenn du noch einen Tag hättest? Well, Jesus washed his disciples' feet. Und Jesus, was hat er gemacht an diesem Tag? Er hat die Füße seiner Jünger gewaschen. That's what he wanted to do on his last day on earth. Das wollte er an seinem letzten Tag auf der Erde tun. And he said to his disciples, do you understand what I'm doing here? Er sagte zu seinen Jüngern, sagt mal, versteht ihr, was ich hier mache? And they said, yes. Ja.
so the Bible speaks of elders, it speaks of shepherds. Wenn die Bibel über Älteste spricht, dann spricht sie über Hirten. It's a word these people would have immediately understood. Und das ist ein Wort, was die Menschen damals, zur damaligen Zeit, sofort verstanden haben. Guard the sheep. Die Schafe zu hüten. Protect them from the wolves. Sie vor den Wölfen zu beschützen. Feed them well. Sie gut zu füttern, zu ernähren. This was words that people would immediately understand. Das sind Worte, alles so Begriffe, die die Menschen zur damaligen Zeit sofort verstanden haben. And the Bible speaks of elders as overseers. Die Bibel spricht über Älteste als, das sind so Überseher, wie sagt man das noch, Aufseher. So they have, we would say, a helicopter view of the church. Also quasi so diejenigen, die wie so einen Helikopterblick auf die Gemeinde haben. They're looking at the big picture for everybody. Sehen so das große Bild für jeden Einzelnen. And we know in Timothy and Titus, wir wissen in Timotheus und in Titus, these men would be of great godly character. Das waren Männer, die einen wirklich göttlichen Charakter hatten. Not that they are an exception, but they are an example. Nicht, dass sie jetzt irgendwie eine Ausnahme waren, aber sie waren ein Beispiel. We're not thinking, oh, isn't it great that these men are really godly men, you know? Manchmal denken wir so, ja, ist das nicht toll, dass das sind doch so tolle Männer Gottes. Oh, we're thinking, oh no, they're setting an example for all of us. Nee, das sind Beispiele für alle von uns. This is how, as men and women, we should all live. Das ist so, wie wir als Männer und Frauen alle leben sollen. But they're setting an example for us. Aber sie haben ein Beispiel für uns gesetzt. So I want to just talk a little bit now about what we are asking this team to do. Und ja, jetzt möchte ich ein bisschen mehr darüber reden, was wir eigentlich von diesem Team erwarten. So we have Jens. Wir haben Jens. He's got a good beard. Ja, gut Bart. Sure. And together with Elke, they have carried dreams for this region for decades. Und zusammen mit Elke haben die beiden wirklich Träume in ihren Herzen bewegt und vorangebracht für diese Region bereits für Jahrzehnte, über Jahrzehnte hinweg. And we so honor them among us. Und wir wollen genau die beiden ganz besonders ehren unter uns. And thrilled that Jens will be part of this eldership team. Wir sind total aufgeregt darüber, dass Jens auch Teil dieses Ältesten-Teams ist. There is much to do. Da ist viel zu tun. To see your dreams come to pass. Dass deine Träume in Existenz kommen. And the best is yet to come. Und das Beste kommt erst noch. Amen. We receive you and we bless you and we honor you as part of this team. Und wir empfangen dich und wir segnen dich und wir ehren dich als Teil dieses Teams. And then we have Akim. Dann haben wir Achim. Married to Nadine. Mit Nadine verheiratet. The pioneering spark for this church community. Der Pioniersfunke für diese Gemeinschaft. They had the seed of vision and faith for what God would do here. Sie hatten so diesen Samen der Vision für die Mission Gottes, die hervorhat. And some people might say, why go to Brunsbüttel? You could go to all these other glamorous places. So, vielleicht sagen einige Leute, warum geht ihr denn nach Brunsbüttel? Ihr könntet doch auch zu viel glamouröseren Orten gehen. Well, God's given them faith that they will see something beautiful in this place. Aber Gott hat ihnen Glauben gegeben, dass sie etwas Wunderschönes auch in diesem Ort sehen werden. And we fear God, we don't fear man. Und wir wollen ja Gott gehorchen und nicht Menschen. The best place to be is where God calls you to be. Und der beste Ort, an dem du sein kannst, ist der, an den Gott dich gerufen hat. So we're very, very grateful for your humble, sacrificial, faithful leadership. Wir sind sehr dankbar für eure demütige und aufopfernde Leiterschaft. And there is much more to come. Und da ist noch viel mehr, was kommen wird. Amen. And Thomas, married to Tatjana. Und Thomas verheiratet mit Tatjana. Part of the first fruits of the mission of this church here, growing up in the church. Sie sind so mit auch die ersten Früchte von dieser Gemeinde und von dem, was Gott hier getan hat. Raised to be part of this team. Die herangewachsen sind, Teil dieses Teams zu sein. I'm so pleased that you are part of this team. Und ich bin total dankbar dafür, dass ihr Teil von diesem Team seid. You have a very important dynamic to contribute to the three of you working together.
Und ihr habt einen sehr wichtigen Anteil in dieser Dynamik, wie wir so zu dritt so zusammenarbeiten. Probably more than you realize at the moment. Und vielleicht realisiert ihr das gar nicht im Moment, aber es ist so. And you might think, well, you know, there's other people around me who've got much more experience than me. Vielleicht, ja, da sind viele um mich herum, die haben viel mehr Erfahrung als ich, aber don't let that overwhelm you. Aber lasst euch davon nicht überwältigen. Because what you have to bring is fresh and very important for this team at this time. Weil das, was ihr bringt, was ihr mitbringt, ist etwas sehr Frisches und sehr Wichtiges für dieses Team. So we honor you and we're grateful that you're on this team. Yes. Und wir ehren euch und wir sind sehr dankbar, dass ihr Teil dieses Teams seid. So we're going to pray for this team and commission them for this responsibility. Und ja, wir wollen jetzt für dieses Team beten und sie so einsetzen für diese Verantwortung. I'm going to just speak from a scripture about charging these men with a responsibility. So von der Schrift her gibt es so quasi diesen Ausdruck, diese Männer mit dieser Verantwortung aufzuladen. And then I'm going to invite the team to the three men to stand here, and I will pray for them together with my friend John. Und dann möchte ich jetzt gleich einfach das Team, Thomas, aber einladen, jetzt hier nach vorne gleich zu kommen und dann, dass John und ich, also Maurice, dann für sie beten werden. And then we will invite their wives to join them. Und dann möchten wir auch die Frauen einladen, dass sie für sie gebetet wird. We would like you to all gather around and pray for them. Und dann möchten wir nochmal, dass alle sich so um sie versammeln, dass wir alle nochmal beten. So that's where we go. Und das ist, wer wir